So, ja, Alter, ich weiß nicht, was dran. Gibt's raus. So, zurück zu einem neuen Video. Heute gibt es ein Infovideo. Nein, müssen wir mal machen. So, zurück zu einem neuen Video. Heute mache ich ein Infovideo. Und ich erzähle, was in dem Kanal momentan läuft. Viele fragen sich, wieso kein News zur Woche kommt. Und so weiter. Und warum ich eigentlich jetzt mit Gaming angefangen habe, sehr intensiv angefangen habe. Und wie der Kanal, ja, ein bisschen größer ist geworden. An Mitglieder, könnte ich jetzt schon fast sagen. Die wissen, sind einige, aber ich mache schon lang. Sehr lang YouTube. Und ich habe das schon seit 2010. 2010 habe ich das schon angefangen, Video hochgeladen, die null Sinn macht. Aber die gibt es nicht, zum Glück gibt es die nicht mehr. Die sind no sense, die sind, ja, kindisch, aber so, was man so cool ist gesehen. So ein Video hochzuladen als 10-Jähriges, boah, geil, Alter, du bist auf YouTube. Habe ich immer schon wollen. Und das, ja, das Ziel habe ich immer lang, sehr lang verfolgt. Und in der OS jetzt, also nachher jetzt eine Pause gegangen, in der OS ist wieder aufgekommen, habe ich, ja, das Videos wieder gemacht, aber nachher eine Idee gehabt. Keine Idee gehabt. Die Idee ist gesehen, Nachrichten zu machen, also Nachrichtenshow, OSN TV. Wahrscheinlich hat mich da TV Total oder. Nein, da hat mich das noch nicht interessiert. Aber mich hat es interessiert, Nachrichten zu machen für die OS. Ja, es ist. Der Kanal gibt es noch, aber da gibt es keine Videos. Der ist sehr cringy gewesen, aber da hat man mich gekannt als OSN TV. Ja, mit dem habe ich auch aufgehört, weil ich gemerkt habe, ja, der macht sich lustig über mich wegen dem. Dann habe ich aufgehört. Und ich habe keine Bindung zu den Zuschauern gehabt. Das ist, dann habe ich aufgehört. I can't believe you've done this. Nachher ist wieder eine Phase gekommen, wo nichts ist gelaufen. Und da habe ich wieder eine Phase gehabt, aber in der Avamas, ist Avamas dort, Avamas da so umeinander. Da habe ich Heavy Rain Let's Plays gemacht, da gibt es drei Stück oder vier, drei Stück auf YouTube, auf meinem 18 Pido Kanal. Wenn ihr das noch nicht gesehen habt, da in der Infobox ist verlinkt. Ich habe da Heavy Rain aber gelet's played, aber voll ist Deutsch. Und ich habe keine Ahnung warum, aber es hat 120 Aufrufe. Ich komme immer nicht klar. Der aber wieder eine Pause. Und aber da bin ich mit Gamerin aufgekommen. In 2018. 18. Oder? Ja, 18, 19. 19, 19, 2019 bin ich mit dem aufgekommen. Es war immer der Drang da gewesen, etwas zu machen, etwas den Leuten zu zeigen, was mich inspiriert oder was ich gerne mache. Ich habe immer den Drang, etwas auf YouTube zu machen. Der ist immer schon, der ist lang da gewesen, der ist immer noch da. Der ist immer noch da. Jetzt kommen wir zu News der Woche. News der Woche ist, wie sagen, mein Kind. Meine ursprüngliche Idee war, dass Leute, die nicht viele Nachrichten schauen, meine Videos schauen. Und, aber die Idee ist, ich habe die Idee so cool gefunden, habe ich dann noch weitergemacht und auch jetzt euch gefallen. Ich habe sie ja gesehen. Vor allem, wenn es um hitzige Themen geht, wie zum Beispiel auch der Coronavirus, da hat einen hohen Andrang gehabt. Das letzte News der Woche ist nicht gedacht, aber weil es euch nicht ein News der Woche ist, ich habe nur über Corona geredet und Dönerbox. Es ist nicht das Gleiche. Es ist nicht das Gleiche gewesen wie alle anderen. Aber ja, wieso jetzt keine in der letzten Zeit gekommen sind, weil es nichts zu erzählen gibt. Es gibt nur Corona. Ich weiß nicht, was mehr erzählen. Darum warte ich noch ein bisschen, bis wieder etwas anderes aufkommt und ich das aufgreifen kann und dann wieder machen kann. Oder ich könnte euch das wirklich wöchentlich machen. Aber wahrscheinlich, wenn ich es wöchentlich machen werde, Würde es ein Spezial sein. Ich weiß nicht genau, wie es ich machen sollte. Und ja, News der Woche. Ich habe sehr große Pläne mit News der Woche. Die sind jetzt orbitant, das sind ganz weit weg wahrscheinlich. Wahrscheinlich werden die immer weit weg sein, aber ich mache es mit kleinen Stufen. Ich will zum Beispiel auch Leute auf die Straße befragen über Themen und so weiter. Mehr Einspieler machen. Das eigentlich. Auch nur zum Sagen, so News der Woche, das ist auch sehr. Für News der Woche braucht viel Arbeit. Ich investiere da sehr viel Zeit, die Artikel zu lesen, rauszunehmen, aber Artikel suchen, Artikel lesen, rausnehmen, schreiben. Also, so auf meinem Skript abschreiben. Aber Ideen. Meistens bringe ich immer Ideen zu den News der Woche. Beispiel auch ein Einspieler oder hier und da oder ein Witz, ich weiß doch auch nicht. Die müssen irgendwie gefasst werden und gesammelt und eingetragen werden im Skript. Nachher müsste das alles noch geschnitten werden. Das dauert fast am längsten. Fast länger als die Recherche. Und ja, darum dauert das einfach so lang. Es darf auch nicht zu alt werden, das News der Woche. Wenn ich zu lange an dem Video dran bin, sind die News, es war weg. Also es sind nicht mehr News, sind nicht mehr aktuell. Darum ist das wirklich schnell, alles schnell gemacht werden. Ja, darum tue ich nicht jedes Mal so was machen, weil es ist schon anstrengend, ein News der Woche zu drehen, aber ich habe es wirklich sehr gerne. Ich mache es sehr gerne. Und wenn ihr gesehen habt, ich habe jedes News der Woche ist irgendwie anders. Da fühlt sich irgendwas Neues. Ich bin immer noch am Ertasten, was am besten wäre. Was gibt es noch zu sagen? Auch der Upload-Plan. Ja, wie ihr seht, ich mache es ein bisschen mehr geordneter. Ich schaue, dass jetzt jeden Dienstag etwas React kommt und am Freitag immer eine Spielershow kommt. Aber solche Infovideos oder News der Woche kommen einfach spontan. So wie es die Zeit braucht. Aber der kann, also ich sage, der kann noch ein bisschen größer geworden, weil das Freddy, das Dani, das Domi und das Vinci sind ein Teil vom Kanal eigentlich. Die vier sind ein Teil vom Kanal. Aber, und ja, ich würde mich freuen, wenn ihr Rückmeldungen gebt, was ich jetzt gerade hier erzählt habe, oder einfach allgemein Rückmeldungen geben. Will eine größere Zuschauerbindung schaffen, will mehr mit auch kommunizieren, wissen, was gut ist, was schlecht ist. Das wäre aber schön, wenn ihr euch in den Kommentaren was schreibt. Zum Beispiel, ob ich zu viele Videos auf das Mal hochlade oder zu wenig Videos auf das Mal hochlade. Und so weiter. Und wenn ihr eure Ideen habt, könnt ihr mir immer auch über Insta, also auf Gamer reden oder auf Mr. Juan Pedro, könnt ihr euch mir schreiben, was für Ideen man euch könnt umsetzen oder euch Lust habt, mit mir sowas zu machen. Das geht euch, das geht alles. Es geht alles. Das ist gesehen mit dem Infovideo und ich hoffe, es geht steil weiter. Ich hoffe, der Kanal wird immer größer und ich versuche, es noch zu pushen, zu machen und zu schaffen. Ich hoffe, ihr versteht, was ich alles hier sage. Ja, wahrscheinlich kommt irgendwann mal ein News der Woche. Wünscht ihr, ich habe sicher schon sehr lang. Irgendwann kommt's. Ich verspreche es auch. Sante Gregeni. Let's go!